Ich hatte mich im Hochgebirg verstiegen. Die Felsenwelt um mich, sie war wohl schön, Doch konnte ich keinen Ausgang mehr ersiegen, Noch einen Aufgang nach den lichten Höhen. Da traf ich dich in ärgster Not, den Andern. Mit dir vereint gewann ich frischen Mut, Von Neuem hob ich an, mit dir zu wandern. Und siehe da, das Schicksal war uns gut. Wir fanden einen Pfad, der klar und einsam Empor sich zog, bis wo ein Tempel stand. Der Steig war steil, doch wagten wir's gemeinsam. Und heut noch helfen wir uns Hand in Hand. Mag sein, wir stehen an unseres Lebens Ende noch unterm Ziel. Genug, der Weg ist klar. Dass wir uns trafen, war die große Wende. Aus zwei Verirrten ward ein wissend Paar. Sollte sich, dass wir uns auf einem kleinen Weg bearern. Sollte sich, dass wir uns mit einem kleinen Weg anziehen. Und dann klicken wir uns. Und dann klicken wir uns auf den Weg.